so ein bisschen Ziel hat, bei einer Liste oben zu stehen, Dinge, aber man kriegt die Frage nur auf das. And so shall those foolish souls enter her domain, ignorant to their true purpose. Ja, ich war auch mal ich war in der Szene drin und dann hat der andere so gemeint, ob das okay für mich wäre, wenn sie halt dann einen austauschen. Hängt glaube ich so am Schluss die Latze oder so. Wir haben vor uns Hellrun gemacht. Naja, genau. Wir waren noch nicht mehr bei Zila. Ja. Da stand schon fest, dass ich das brauchst. Ich weiß nicht, was du machst. Pass auf, in diesem Hellrun mit den Dudes da von You Don't Diet oder so wie die heißen. Ne? Oh, ja, genau. Und der eine schreibt sich Schwein und sagt, okay, wir mal einen Hellrun machen. Und dann versucht Chris auch an. Ne? Ich sag, okay. Der sagt, so, wenn wir das kicken dürfen am Ende, damit das einfacher ist, gebe ich dir direkt 28k. Dann weißt du, was du von dem Punkt gekriegt hast. Ja. 28k. Nein, Mann. Ich hab den Schlag von anderen. Fertig. Warte. Ah ne, überleg noch. Ich hab eine Stunde größere Flasche. Mein Wappen wird mich überhaupt. Nochmal. Ja, aber dann will ich gucken, ob das dran ist. Ich hab jetzt Ankauf online eben. Das war schuld. Ich will. Ja, aber das ist schuld sein, bitte. Ja, du spielst das Spiel. Hm? Ja, dann gehen wir mal rein. Probieren wir es mal. Kannst du direkt da hinstellen, nicht? Die ich vielleicht direkt anmachen. Mal links oder Mitte? Schwierig. Ja, dann mach ich das. Ja, den großen Prime noch, oder? Oh, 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 ich liege, ich liege. Klick auf. Stehst du?
Kompost. Ja. Jetzt aber schon Respawn oder nicht? Deeper they shall come. Beyond evil. Beyond truth. Wenn wir da reingehen, immer die Headshot in die Hand. Das mag ich immer noch. Oh, scheiße, ich liege gleich. Ja, lauf noch. Kann er schon wieder Ja?
Also renne ich jetzt direkt ins Eck oder muss ich die vorher noch irgendwie antriggern? So, jetzt kommt er. Und jetzt kommt er mit dem Netzantrieb raus. Oh. Scheiße, ich liege, ich liege. Ich dachte, ich sterbe hier nicht hier drin. Ach, die grüne Grütze war kacke. Kriegt den jemand auf? Ne? Einer muss weg von euch. Ihr habt ja auch nicht ich. So, ich habe ihn aufgehoben. So, jetzt kommt ein anderer Truppe. Du bist denn bei mir drin, oder was? Scheiße, jetzt hat er... Ja, der hat mich rausgeprügelt, da. Der prügelt mich da immer aus diesem Loch raus. Ich bin in mein Loch zurück. Jetzt mich doch in dieses Loch. Freundchen. Wo ist noch ein Freundchen? Oh, ja, du müsstest wieder dieses Können wir mit Obi alles? Wo sollen wir die jetzt machen? Hier? sonst wird's wieder.
Und ich höre Patti lachen, ich habe Mario heute schon mal lachen gehört. Komischerweise. And they shall be lashed by tongues of darkness, Oh ja. purged of deadly sorrow. Ekliger Scheiß. So, soll man das jetzt besser koordinieren mit dem Hochziehen? Ach nee, warte, jetzt müssen wir erst runter rein. Vergiss das. Deeper still they shall come, beyond sadness, beyond death. Genau, dann müssen die normalerweise ganze Scheiß noch rüberkommen. Okay. Also gleich um die Ecke ist eine... Oh. Ah, nee. Okay. Bis oben rechts um die Ecke. Da ist irgendeine Lücke. Nee, nee. Okay. Ja. Also hier ist die Lücke, die ihr meint, oder? Wann ist da? Oh.
Ich habe nichts gesehen davon, weil ich in diesem Dings drin stand. Wir machen schon mal Isabella dabei. Was gibt es verflucht? Hi, Frau Bübsch. Das Problem, weil du nicht abbauen konntest und dann hattet ihr beide die Acker von dem Rest und der ist dann direkt ins Orne durch. And behold, they will gaze upon the face of their fear, the champion of their doom. Hang on your Jetzt aber schön vorbeigekotzt an mir. Also der hat mich oben rausgehauen. Wo bin ich denn hier? Oh nein. so the champion rises above all in power. No mercy. Den Buff finde ich jetzt nicht, den Buff finde ich nicht so schön von den scheiß Zauberern. Mir macht jetzt keinen großen Unterschied. Ui, warum das denn? Speed.
mit dem Flow zu tun? Ist das nicht begrenzt? Und das geht auch nur mit. Oder Frau auch einfach durchziehen bis da hinten und abends Ich hab... Was bist du raus? Ach so, aus der Kanone. Ja, 104 haben wir jetzt. 110. Schnell weggelassen. Tight. Ja, es sind 6 eigentlich. Ich fand die Formel immer weniger manchmal. Das ist nicht so. Da ist jetzt der und jetzt kommen die 3 von da. Eigentlich haben 3 immer von links gekommen. 109 haben wir jetzt. Ja, aber mit denen da oben nicht gekommen ist der Penner. 100 Pro. Und er gibt 5. Und er gibt 5. Wir haben jetzt 109. That shall be the final price. Ah, okay. The champion must Entschuldigung, pay. ich habe mich da vertan. Ich habe gesagt, du sagst schon die komplette Zahl einer Frau. Ich habe gesagt 11 und das Modell. Oh, wie kriegen die Priester dann noch nicht einfach die Bodenkäfer drauf? Nee, die Priester und einmal Pulver. Wieder ins Gebüsch, oder was? Ja, genau. Das Gebüsch ist am besten. Und die DDs gehen dann wieder raus, wenn die dahinter sind. Also die brauchen nicht jetzt im Stehen bleiben. Das können wir alles zusammenpacken. Die nicht werden, können die was sein. Jetzt schon? Anfetten.
Ja, ich hatte den Hammer in der Hand. Ich dachte mir schon, also irgendwie nichts gesehen. Deswegen hattet ihr 10% weniger Schaden. Ah, ich liege. Kacke. Wie ist denn das passiert? Aber dann lasst mich liegen, ihr schafft das schon, oder? Ja, doch. Auch nicht was gemacht. Jetzt hat Wir schon weiter. Wir haben auch 106 gemacht. Alles gut. Wir werden jetzt aber noch ein paar mehr machen. Gibt man den oder gibt man den nicht? Der ist doch schnell down, oder? Ja. Aber ich muss einmal kurz den Weihrauch nachwerfen. So, fertig. Alle da? Ja. Steh mal wieder da. Ja, das habe ich jetzt nicht. Ja, Oh. Jetzt war das, wo er in die Luft steigt. Ne? Schafft ihr ihn aufzuheben oder muss ich ihn wegziehen? Oh oh. Oh, oh, oh.
Ja doch, ab und zu mal kurz. Schau mal, wie viel HP die noch haben. Ja. Schade, dass ich ihn hier rüberziehen. Kugel. Wow. Ich habe keinen Dodge, wo ich reingerutscht bin in den Boss und er macht einfach jetzt mit so der krasseste Waffe, ich glaube, ich mit Tanki Nochmal hier Lau, der Auftrag bei dem Portal hier, bei Neischatur. Der Berserker muss das auch leicht rechts gelaufen, ist durchs Portal durch und war tot. Ah, Ganz heiß. So. Ja, hier ist mal der Schwein. And at long last, the fools shall know their true purpose. Das ist so schwer da, ja. That she would feast upon their souls. Hier, bleib einfach. Mother. Mother. Was? Ich bin nochmal geflogen. Oh oh. Ich gehe darüber. Achso, nee, kann ich nicht. Kann ich ja nicht.
Ja, aber die kommt immer so selten mit. My power is endless! Ja. Nicht der Tank, sondern die Lilith. Du suchst ja einfach nur eine Posi oder weißt dann, wo deine Posi ist. Und du kennst die Spieler, die Spieler dahinter hast. Und der Rest ist alles weniger. Jo. Du kannst nur den DDs einmal kurz helfen, indem du einen Schritt nach hinten gehst. Ja. Das ist dann perfekt. Ja, weil dann geben wir auch alle Heilung ab. 77.000 Blatt. Weniger als vorhin, ja. Ich meinte halt. Anne, Spiel kommt, ins Spiel geht. Ja, Ja. ich bin nach der letzten Woche und nach dem Dienstag warte ich einfach nur meine Ruhe. Kommt auch. Komisch. Ja, Du hast mich nur auch mal informiert, gell? Hier in dem Abend. Ja. Ist halt schade, halt so, ne? Ja, was soll ich dir sagen? Ich hab das vorher schon irgendwie kaum gesehen. Weißt du, ich wusste nicht, inwieweit sich Leute darauf einlassen, aber ja. Aber Bei manchen habe ich es gesehen, bei manchen halt nicht, weißt du? jeder zählt sein